Hallo liebe Land Dancer, das ist mein neuer Tanz My Sweet Baby, ein Beginner mit 32 Counts. Beginnt mit einem Kick rechts vor, schließen, Kick links vor, schließen. Rechter Fuß, Toe, Heel und ein Cross mit einem Hold. Wer will, Toe, Heel und ein Toe, Strut. Das ist der Beginn einer Turning Chest Box für die Zeiten ab, links zurück, Viertel Drehung rechts und Rechtsseite, links vor und ein Rush in einem Step, Lock, Step, Rush. Die dritten Acht, Rock, Step links vor, links zurück auf rechts, ein Schritt links zurück und ein Kick rechts, wer mag, oder ein Hold. In einem Come, Step, Step mit einem Hold. Letzten Acht, Step, Turn, links vor, Hold und zweimal Toe, Strut rechts vor, links vor, Kick, Step, Kick, Step. Gezählt. Beginnen mit den Kicks und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oder mit dem Hold, 5, 6, 7, Hold, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, Kick, 4, 5, 6, 7, Hold, 8. 1, 2, 3, Hold, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Es gibt einen kleinen Tag nach der vierten Wand, nach dem Toe Strut, schaut man wieder nach vorne, Toe Strut, Toe Strut, da kommt der Tag ein Rock, Vor, Rock, Back. 1, 2, 3, 4. Und Restart, 1, 2, 3, 4. Das ist mein sweet baby. Ich wünsche euch ganz viel Spaß beim Tanzen. Danke fürs Zuschauen. Bye-bye.